Kultur ist oft definiert als die Gesamtheit der Gebräuche und Sitten, des Volksglaubens, der Traditionen und Werte eines Volks oder einer Gesellschaft. Anders gesagt ist Kultur die Art und Weise eines Volkes zu leben, nachzudenken oder sich zu benehmen. So geht es auch für den afrikanischen Kontinent. In der Tat versteht man unter afrikanischer Kultur die Gebräuche und Sitten, den Glauben, die Traditionen und Werte der Afrikanerinnen und Afrikaner. Die positiven Aspekte der afrikanischen Kultur lauten wie folgt. Manchen soziologischen Recherchen nach kennzeichnet eine sogenannte Lebenskraft die afrikanische Kultur. Der Afrikaner mag wohl das Leben. Natürlich will er selbstverständlich sein Leben von der Geburt bis zum Tod bewahren. Die verschiedenen traditionellen Geburts- und Todeszeremonien zeigen es sehr. Ein anderer positiver Aspekt ist die Solidarität und Menschenfreundlichkeit in Afrika. So helfen die Dörfer einander bei der Feldarbeit. Und egal, ob sie vertraut oder fremd sind, wird ihnen ein guter Empfang gegeben. Übrigens brauchen sie keine besondere Einladung zum Essen. Die Afrikanerinnen und Afrikaner teilen gerne ihre Mahlzeit. Ein weiterer Aspekt der afrikanischen Kultur ist die Religiosität. Man spricht von der traditionellen Religion. Der Afrikaner ist natürlich religiös. Er glaubt an ein höchstes Wesen. Was die eventuellen negativen Aspekte der afrikanischen Kultur betrifft, fällt mir gleich unter anderem das Problem der afrikanischen Mentalität ein. Dies würde meiner Meinung nach den überhaupt negativen Aspekt von der afrikanischen Kultur darstellen. Durch Lesungen erlernt man, dass mehrere soziologische, anthropologische, sogar religiöse, wirtschaftliche und politische Überlegungen eine angebliche geistige Armut als das größte kulturelle Problem in Afrika feststellen. Unsere Art zu denken und zu überlegen wäre eine Entwicklungsbremse. Beispielsweise, was die geistige Armut angeht, nennt man ein Missverstehen der Religion und des Gebets. Anstatt zu arbeiten, sagen manche Afrikaner, der Herr wird erhören. Es gibt doch ein Sprichwort, hilf dir selbst, dann hilft dir Gott. Eine andere Mentalität ist auch ein falsches Verständnis von Politik. Die Afrikaner betrachten Politik als ein Synonym für Lüge. Bezüglich der negativen Aspekte der afrikanischen Kultur sollen wir übrigens die Zauberei und den Okkultismus in Afrika nicht vergessen. Anschließend gibt es die Einfallsucht und einen gewissen Bewunderungsmangel für den Erfolg des anderen. Zusammenfassend kann man sagen, wie jede Kultur in der Welt besitzt die afrikanische Kultur ihre positiven und negativen Aspekte.